Venedig steht unter Wasser, und zwar bis zu fast 2 Meter hoch. Die italienische Lagunenstadt hat wegen heftiger Regenfälle mit Rekordhochwasser zu kämpfen. Nach Angaben des Lagezentrums stieg das als Acqua Alta bekannte Hochwasser in der Nacht zum 13. November auf einen Pegel von 1,87 Meter. Der bisherige Rekord stammt von November 1966. Damals stieg das Wasser bis auf einen Pegel von 1,94 Meter. Der Bürgermeister der Stadt spricht von einer Katastrophe und hat alle Einsatzkräfte mobilisiert. Er will den Notstand ausrufen. Auch wenn das Wasser langsam abläuft, schon jetzt ist erkennbar, dass die Schäden enorm sind.